Mia, sieh dir diese unglaublichen Tiere an. Weißt du, was du für ein Glück hast, dass du hier leben darfst? Aber ich will hier nicht leben. Wir leben hier seit einem Monat. Sie braucht etwas Zeit. Ein weißer Löwe, der auf unserer Farm geboren wurde. Was interessiert mich so ein dummer Löwe? Ich brauche keinen Freund. Gib mir meinen Balzerin. Du hast Glück. Er mag dich. An diesem Ort bist du jetzt zu Hause. Zum ersten Mal, seit wir hier sind, ist sie glücklich. Ein wildes Tier ist ein wildes Tier. Dieser Löwe bleibt in seinem Käfig. Du kannst reinkommen, wenn du willst. Mia! Komm sofort da raus! Ich kann nicht glauben, dass du deinen Bruder in Gefahr gebracht hast. Der Löwe muss weg von hier. Bitte, ich tue alles, was du willst. Mia, es ist vorbei. Er geht an den ersten Käufer, den ich finde. Ich werde dich ins Reservat bringen. Los geht's, mein Junge! Dann wirst du frei sein. Mia ist weg. Ich werde sie finden. Charlie ist mein bester Freund. Ich konnte ihn einfach nicht gehen lassen. Ich liebe dich, Charlie. Ich bin ein empezar mit von dir einfach zu halten. Ich habe nichts dagegen. Ich habe keine Person.